der Zug, der wartet auf uns. Jetzt renn halt nicht gar so. Du siehst doch, dass ich den schweren Koffer kaum da schleppen kann. Ja, du hast deinen Koffer. Wir haben doch ausgemacht, dass jeder seinen Koffer selber tragt. Also hör auf zum Jammern und geh schon endlich weiter. Es ist höchste Eisenbahn. So schwer kann der Koffer doch auch gar nicht sein. Mein Lieber, vor 25 Jahren, da warst du noch ein Kavalier. Da hätte ich den schweren Koffer nicht allein schleppen brauchen. Vor 25 Jahren warst du auch noch jünger. Was? Ja, ich meine, da war ich noch jünger, nicht? Jetzt reg dich halt nicht auf. Bist doch selber schuld. Ja, was nimmst du denn den ganzen Hausstand mit? Ha? Jetzt geh schon endlich weiter. Na, so ein Geschirr daheim. Ja, jetzt halt mal halt wenigstens die Tier auf. Das ist eine Schwingtier. Wenn du mit deinem Alabasterkörper da ein bisschen hindruckst, dann geht die auf. Ja, also schwing die. So ein geschirrter Kerl darf ja nicht den schweren Koffer schleppen. Das sind ja wohl ganz nette. Ja, die werden gleich wieder da sein. Das war ja klar. Das war ja klar. Das war ja sonnenklar. Weil du ewig wieder nicht fertig geworden bist. Jetzt ist er weg, der Zug. Jetzt schimpft halt nicht allerweil. Da kommt schon wieder einer. Der Bahnhofsvorstand. Ja. Der Zug, der ist wohl schon weg. Ja, gerade ist er raus. Warum, wo wollen Sie denn hin? Nach Mallorca. Red doch kein Schmarrn nicht. Als wie wenn der Zug schnurstracks nach Mallorca fahren darf. Nach München müssen wir rein und unseren Flieger nur erwischen. Ja. Obwohl, bin gar nicht mehr scharf auf Mallorca. Ja, der Zug, der fährt auch nicht nach Mallorca. Ich meine nach München. Ja, du hörst das doch. Gerade ist er raus, dass du wieder ewig rumdreckelt hast. Sie haben doch gerade gehört, dass der Herr Vorsteher gesagt hat, dass der Zug gar nicht nach München gefahren ist. Das ist doch wurscht. Aber erwischt haben wir nicht mehr. Entschuldigen Sie, der Herr. Aber ich glaube, wir drei reden aneinander vorbei. Ja. Also noch einmal, Sie wollen nach München. Ja, das sag ich doch dauernd. Ja, aber der Zug, der gerade raus ist, der fährt in die entgegengesetzte Richtung. Der siehst das Otto, weißt allerweil nicht aufpasst, wenn man da was sagt. Entschuldigen Sie, Ja. aber der Zug nach München, der kommt jetzt dann schon gleich. Ja. Oder ist der auch schon fort? Ja, theoretisch schon. Aber praktisch hat er halt 50 Minuten Verspätung. Sauber. Mallorca. Ade. Ja, dann fahren wir halt wieder heim. Ja, wann geht denn Ihr Flieger? Ja, in 3,5 Stunden. Was? Ja, den erwischen Sie doch leicht noch. Das ist Da steigen Sie in München gleich in die S-Bahn ein und schon sind Sie draußen am Flughafen. Ja, das ist einmal wieder typisch Bahn, gell? Ja. Da fahren wir einmal mit dem Zug. Ja, und schon ist er weg und hat Verspätung. Otto, jetzt sei doch froh. Weil wenn er pünktlich gewesen wäre, dann hätte man wahrscheinlich versäumt. Ja, Freilich, weil du wieder wegen Fassadenerneuerung stundenlang vorm Spiegel gestanden bist. Ja. Und dann... Fassadenerneuerung. Du bist gemein. Und dann Mallorca. Mallorca, man muss ja nach Mallorca, nicht? Südtirol tut's ja nicht mehr. Otto, das haben wir daheim schon 100-mal ausdiskutiert. Einmal im Leben möchte ich auch einmal fliegen. Und wenn Ja, da wirst du erst den Flieger neu erwischen, oder? Warum hat jetzt dieser blöde Zug Verspätung? Wegen Gleisbauarbeiten. Ja, freilich. Und das muss natürlich wieder in der Hauptreisezeit gemacht werden, gell? Das ist typisch. Dann Mallorca. Wohin zu? Du kannst sie fliegen und wo da alle umeinander liegen. Er wollte unbedingt was Billiges. Und Mallorca war am billigsten. Ja, und dann diese Bettenfurten. Gell? Ein Hotel neben dem anderen. Grauenvoll. Otto, wir haben ein kleines, privat geführtes Hotel. Das habe ich dir schon 100-mal gesagt. Ja, und trotzdem flackerst du am Strand kreuz und quer aufeinander und übereinander wie die Haring. Das Hotel, das wo wir gebucht haben, das hat einen Privatstrand. Soll ich dir das jetzt auch noch 100.000 Mal vorbetten, bis wir endlich dort sind? Weißt du was? Weißt du was? Mit dir red ich jetzt überhaupt nichts mehr. Entschuldigen Sie, die Herrschaften.
Aber ist vielleicht eine kleine Erfrischung gefällig? Würstel hätte ich auch. Ich mag keine Würstel. Aber ich. Gern? Ja. Möchte der Herr vielleicht ein Bier? Am Vormittag trink ich noch kein Bier. Am Vormittag trinkt er noch ein Bier. Ja, dann vielleicht eine Tasse Kaffee? Der Kaffee regt mich doch bloß auf. Ich sag's ja noch schon, wenn ich was mag. Geben Sie's auf. Der ist bloß so grantig, weil er nach Mallorca muss. Das habe ich schon gespannt. Wissen, in so einem kleinen Bahnhof wie da bleibt einem sowas gar nicht verborgen. Möchte der Herr vielleicht dabei was lesen? Nein. Das braucht er jetzt auch nicht. Sowas ist, das geht für nicht. Da die Zeitschriften und die Würstel in einem Kiosk. Du, wo bleibt denn da die Hygiene? Hygiene, meinen Sie? Ich passe schon auf, dass an meine Hefen keine Fettflecken hinkommen. Otto, jetzt gib halt einmal eine Ruhe. Nein, da gebe ich keine Ruhe, gell? Ich weiß das ganz genau. Sowas geht für nicht. Bei uns schon. Sonst noch Wünsche. Ja, ich rauche jetzt eine. Aber nicht in der Schalterhalle. Und nicht für meine Würsteln. Zwecks der Hygiene. Das ist doch eine Unverschämtheit. Wollen Sie vielleicht dabei was anschauen? Ja, danke schön. Das sind ja lauter nackte Matzbrüder. Ja, soll ich mich jetzt auch noch recht aufregen? Na, da hab ich jetzt gar nicht geschaut. Ja. Die Mannsbrüder, gell? So. Wissen Sie, er möchte heute partout nicht fliehen. Und ich weiß auch warum. Schiss hat er. Aber das kann er natürlich nicht zugeben. So, hoffentlich kommt der Zug dann auch pünktlich. Also in 50 Minuten, meine ich. Weil sonst wäre es wirklich ein bisschen knapp. Keine Angst, liebe Frau. Unsere Verspätungen waren bisher immer pünktlich. Das klingt komisch. Unsere Verspätungen waren pünktlich. Blöd, gell? Aber es stimmt. Herrschaftszeiten, jetzt habe ich gar kein Geld. Das hat alles mein Otto. Otto! Ja. Kommst du mal bitte? Was ist denn? Gib mir bitte schon ein Geld. Ja, kostet jetzt in diesem mickrigen Bahnhöfer das Bieseln auch schon was? Otto! Meine Würst muss ich zahlen. 2,50 € bitte schön. Die kriege ich in München drin auch billiger. Dann fahren Sie halt nach München. Ja, das tue ich schon. Wenn er endlich kommt, der Zug. Der Zeit, dass die neue Trasse da endlich fertig wird. Bei dem Pamperlbetrieb da. Dann haben Sie aber keinen Bahnhof mehr vor der Haustür. Ich fahre nicht mehr mit dem Zug. Sie sind teuer. Das Auto ist bequemer und pünktlich. Ja, logisch. Und ist ja auch viel umweltfreundlicher, gell? Die reden ja leicht mal lieber von wegen Bahnfallbetrieb. Aber dann verschwindet halt wieder was Altes. Was Gemütliches, was Griebiges, wie wir sagen. Reden Sie von diesem vorsinnflutlichen Schuppen da. Ja. Da erinnert ist so gemütlich wie in einem bolivianischen Elendsviertel nach einem Vulkanausbruch. Ach so, so sehen Sie das. Ach, Sie wollen's lieber groß und hektisch und laut, mit Tausenden von Leuten, die aneinander vorbeirennen oder sie fast über den Haufen rennen, wo kaum einer Zeit hat, dass er ihnen eine persönliche Auskunft gibt. Ja, da habe ich schon was davon, gell? Wenn Sie mir persönlich sagen, dass mein Zug 50 Minuten Verspätung hat. Ha? Sie, ich frage Ihnen jetzt aber trotzdem persönlich. Sie mengen Ihnen heute wohl selber nicht. Ja, oder sind Sie am Ende immer so? Also Sie, das war jetzt eine Frechheit, das wissen Sie schon, gell? Natürlich weiß ich das. Sie können einen auch gern beschweren bei der Dienstaufsichtsbehörde. Aber schriftlich. Schon. Ach, ist ja wahr auch. Also so schon alles wurscht, wenn Sie das Bahnhöfer da zusperren. Beschweren? Beschweren und schmarren? Ja, Sie haben ja recht. Ich bin halt so grantig und ich kriege ihn ja nicht im Griff, weil er mir halt gar so stinkt. Na, schauen Sie, eine Frau freut sich doch so auf den Urlaub. Das sieht man doch direkt. Ja, das kann sie auch, aber Weißt du? ich habe eine wahnsinnige Angst vor dem Fliegen. Was? Wenn ich bloß daran denke, dass ich Ihnen so eine Kiste nehmen muss, haut's mir den Blutdruck auf und ich spüre, wie mir alle Ventile flattern. Sie haben Angst vor dem Fliegen? Ach so. Ich auch. Ja und? Ja, sind Sie schon mal geflogen? Da bin ich deppert.
Sehen's, ich bin so deppert. Aber jetzt einmal ganz ehrlich, schauen Sie, das Flugzeug ist statistisch gesehen immer noch das sicherste Verkehrsmittel. Ja, außer der Bahn natürlich. Ah, Schiss hab ich trotzdem. Meine Frau hat doch keine Ahnung davon. Nein, ich kann's ihr auch nicht sagen. Warum denn nicht? Vielleicht hat sie ja sogar verstehen. Also, Herr Nachbar, Kopf hoch und durch, zu Ihrer netten Frau zuliebe. Welche nette Frau meinen Sie? Also, ja, ich probier's halt. Ja. Was haben Sie vorher gesagt? Der Bahnhof da, der soll zugemacht werden. Ja, leider. Wissen Sie, der Bahnhof, der war mein Leben. Naja, ich mein, ich kann mich nicht beschweren, ich bin ja versorgt, gell? Aber bei ihr da drüben, da geht's um die Existenz. Aber wen kümmern schon mir kleine Leute? Wen interessiert schon so ein unbedeutendes Bahnhöferl da, mit gerade mal ein paar Pendler am Tag, gell? Ja, wenn wir an einer Hauptstrecke liegen, dann. Aber so, neben Strecke, neben Sache. Naja, wenn man das von der Warte aus sieht. Ich seh's halt nur von der Warte aus, verstehen Sie? Naja, kann man nichts machen. So, jetzt darf er dann aber bald kommen, wenn er pünktlich ist. Das war ein guter Witz jetzt, gell? Wenn er pünktlich ist. Und? Na, wie waren denn deine Würstel? Mei, wie halt Würstel sind. Oh, ja gut war's. Dann kriege ich bitteschön auch ein paar. Ja, gern. Trotzdem, dass so teuer sind. Weil da wird halt auf Mallorca ein Eis gestrichen, gell? Dann passt das schon wieder, gell? So. Entschuldigung, wann geht der nächste Zug nach München? Du wirst dich schon Schalter fragen. Ja, danke. Bis Gott. Wissen Sie, ich bin mit dem Wagen liegen geblieben. Irgendwo da draußen in der Prärie. Wann geht der nächste Zug nach München? Ja, der müsst gleich da sein. Was heißt denn hier gleich? Bitte eine exakte Auskunft. Gleich heißt bei uns in wenigen Minuten, wenn er pünktlich ist. Weil er nämlich schon 50 Minuten Verspätung hat, ja. Oh Gott! Nein, das sind jetzt keine 50 Minuten mehr, sondern höchstens 15. Ja, wenn er pünktlich ist. Ich muss unbedingt meine Maschine nach Frankfurt erreichen. Es geht um Leben und Tod. Okay, halblang geht's auch, hä? Ja, da ist vielleicht wirklich wer gestorben. Dann mein Beileid. Nein, noch nicht, aber hier drin geht's um Millionen. Wenn ich nicht rechtzeitig zum Vertragsabschluss vor Ort bin, dann gibt's mit Sicherheit eine Leiche. Meine. Okay, jetzt hören Sie aber auf. Sie werden ja doch wegen ein paar so lumpige Millionen nicht umbringen wollen. Das rentiert sich doch gar nicht. Ach, Sie hat ja gar keine Ahnung. Die geballte Wucht in Form von Großkonzernen liegt auf meinen Schultern. Ein ganzes Wirtschaftsimperium sitzt mir im Nacken. Okay. Ja, lang halte ich das ohnehin nicht mehr durch. Was rede ich denn? Sie verstehen das ja sowieso nicht. Doch, das verstehe ich schon. Und das ist auch mit einem Satz klar und deutlich ausgedrückt. Wirtschaftsimperium hin oder her, Geld regiert die Welt. Wann kommt er denn? Jetzt sind es bloß noch 10 Minuten. Ja, wenn Wenn er pünktlich ist, ich weiß, ja. Möchte der Herr vielleicht dabei ein paar Würstel? Nein, danke. Dazu bin ich im Moment viel zu nervös. Ja, was ist denn da los? Leer. Das ist leider kaputt. Da ist ein Mordsbetrieb. Ja, heute druckt das reich, meine Opa, komm. Mittagessen nicht vergessen. Hedi, das ist ja lieb von dir. Aber ich hab dir doch schon ein paar Mal gesagt, ich kann nicht während der Schalterstunden aus meinem Blechhaferl da rauslaufen. Ich bin im Dienst. Ja, ich sehe aber da niemand am Schalter. Ja, da. Ja, oder wollen Sie... Nein, danke, ich bin schon fertig. Nein, Mo, vom Hin- und Herrennen kommt der Zug auch nicht schneller. Sie tragen uns ja die ganze Ruhe aus beim Bahnhof. Da, schauen Sie einer die zwei Herrschaften an, die nehmen Sie inzwischen ganz gelassen. Ja, weil nämlich in so einem kleinen Bahnhof so beruhigende zwischenmenschliche Töne angeschlagen werden. Kennst du, Herr Vorsteher? Ich bin der Brandl-Schorsch. Ja, aber recht hat er. Ja. Lass mal schauen, was hast du drin in deinem Haferl? Oh, Gulasch mit Spatzel. Oh, wie das riecht. Mensch, auch was? Du, Opa. Nein, danke, das kann ich unmöglich annehmen. Okay, was, die gib ihm was. Da schaut er so verhungert aus. Freunde, und ich bleib dann auf meine Würstel hocken, oder? Ach, du weißt was, wir vertreten uns jetzt noch ein bisschen Fürs. Entschuldigen Sie bitte, könnten Sie dabei auf unser Gepäck aufpassen? Ja, und wenn der Zug inzwischen doch noch irgendwann kommt, dann sehen wir ja, gell?
Und wenn nicht, fahren wir in den Schwarzwald. Nix da, das darf da so passen. Wir fahren nach Mallorca. So, guten Appetit. Ach, vielen Dank. Ja, Jesus, Sie sind ja vollkommen ausgehungert. Ja, wissen Sie, ich habe seit heute Morgen nichts mehr gegessen. Eigentlich auch das Frühstück ausfallen lassen. Oh Gott, ich habe noch gar keine Fahrkarte. Halt. Sitzen bleiben. Ich bin schon dabei. Einfach München, oder? Ja, ganz einfach. Zweite Klasse. Nein, ich meine, ob Sie zurück auch wieder kommen. Ja, das hoffe ich doch. Ja, wann? Naja, so in 3 Wochen? Gut, dann mit Rückfahrt. Nein, eigentlich wollte ich ja wieder mit dem Wagen zurück. Aber der steht doch irgendwo in der Prärie, haben Sie gesagt. Ach so? Ja, dann muss ich ja wieder hierher zurück und dann zu Fuß. Opa, gib dem Herrn eine einfache Fahrkarte und lass ihn in Ruhe Ja, essen. da schau her, gibst du ihm das Geld auch gleich. Ja. Jetzt das nicht so schlingen. Das bekommt Ihnen sonst nicht. Vielen Dank. Wissen Sie, ich bin heute und speziell in dieser Situation etwas durch den Wind. Ja, weil er ist nämlich für die gesamte europäische Wirtschaft verantwortlich. Aber so ähnlich. Da sind Sie, ja. Da haben Sie Servietten. Oh, danke schön. So. Und da haben Sie jetzt dann noch ein Semi dazu. Weißt du, Schusch, ich gehe jetzt dann heim, gell? Und falls zufällig einmal jemand ein paar Würstel möchte, dann kannst du es einer ja du servieren. Ja, als Samariter vom Dienst magst du das ja bestimmt gern. Geh, komm, geh du wieder rein in deinen Verschlag und sei nicht ein wenig beleidigt gleich. Du kriegst deine blöden Würstel schon noch los, wenn ich selber essen muss. Was war's? Ah, jetzt streiten die zwei schon wieder miteinander. Das machen die für ihr Leben gern. Sind die beiden miteinander verwandt? Na, aber sie arbeiten schon ein halbes Leben lang miteinander. Da auf dem Bahnhof. Ach ja. Haben Sie Sorgen? Ja, ich auch. Gell, so wie es ausschaut, sind sie doch sehr erfolgreich. Erfolgreich? Ja, das bin ich. Hört sich toll an, nicht wahr? Erfolgreich. Seit ich ins Berufsleben eingetreten bin, habe ich mir immer gewünscht, erfolgreich zu sein. Danke. Tja, und jetzt bin ich es. Aber für einen sehr hohen Preis. Das verstehe ich nicht. Was ist denn an Erfolg so schlimm? Man wird von ihm gejagt, aufgefressen. Man darf keinen Tag, keine Stunde, auch nur den Ansatz von Schwäche zeigen. Man muss immer der Sieger sein. Ja, man muss nur so strotzen vor Selbstbewusstsein. Auch wenn dem einen dabei Hundeelend ist. Und auf diese Spur von Schwäche, ja, da warten sie nur alle wie die Geier. Und nur beim geringsten Zögern, da schlagen sie gnadenlos zu. Na, arbeiten Sie für lauter Gauner? Nein. Aber ganz so weit daneben liegen sie gar nicht. Wirtschaftsbosse. So schlimm sind die. Ja, nicht alle, aber einige. Hätten Sie eine Tasse Kaffee? Das ist selbstverständlich. Ja, und was machen Sie für die? Ja, ich verhandle, jongliere die Millionenbeträge der Kontrahenten hin und her, versuche die Interessen aller auf einen Level zu bringen und sollte dann mal was in die Hose gehen. Ja, was glauben Sie wohl, wem dann der Kopf heruntergerissen wird? Doch nicht Erna. Natürlich, einen Schuldigen braucht man ja. Aber hier drin in diesem Koffer, ja, da geht es um eine ganz große Sache. Sozusagen der Superdeal unserer Wirtschaft. Oh, das ist ja interessant. Und um was geht's da? Top Secret. Absolute Schweigepflicht. Okay. Nein, ich habe sowieso schon viel zu viel erzählt. Ja, das verstehe ich. Ich sag auch keinem Menschen was. Nein, wir sagen nichts. Versprochen. Ja, das glaube ich Ihnen. Ich bin Ihnen auch sehr dankbar. Erstens für das ausgezeichnete Essen und zweitens für das reizende Gespräch. Naja, aber jetzt haben wir eigentlich nur von mir gesprochen. Sie haben ja auch Sorgen. Ach, es geht ja eigentlich nicht um mich. Na, wissen Sie da, der Bahnhof da soll zugemacht werden. Ja, sie bauen ja schon seit Jahren an einer neuen Trasse. Und jetzt haben wir den Brief von der Bezirksdirektion. Was? Lass uns mal schauen. Jetzt ist es soweit. Ja, ich mag am Opa gar nicht geben. Aber vielleicht hat die Liste doch einen Wert gehabt, wo wir die Striche für jeden Fahrgast gemacht haben. Das glaube ich wieder weniger. Und dabei habe ich jeden Hund mitzählt.
Und bei einem Dicken habe ich sogar 2 Striche gemacht. Ja, genutzt hat's nix. Verzeihung, wenn ich mich einmische, aber Sie könnten doch ein Bürgerbegehren ins Leben rufen. Also Sie sollten den Kampf auf keinen Fall aufgeben. Oh mein lieber Bo. Ich habe wegen dem Bahnhof da schon so viel schlaflose Nächte gehabt. Ich mag nicht mehr kämpfen. So, gib den deinem Opa. Opa, da ist Ja, jetzt... gleich, Hedi. Entschuldigen Sie, der Herr. Wie heißen denn Sie? Gerd Siebert. Also passen Sie auf, Herr Siebert. Ich hab mir da was überlegt. Wo steht denn Ihr Auto genau? Am südlichen Ortsrand. Auf einem Weg, der in einen Rübenacker führt. Ah, dann weiß ich schon. Also passen Sie auf, ich habe mir überlegt, Sie geben mir jetzt Ihren Autoschlüssel, ich lasse den Wagen abschleppen, lasse ihn reparieren und wenn Sie dann in 3 Wochen wieder zurückkommen, steht er bei mir da am Bahnhof. Ja, das wäre ja großartig. Hier der Schlüssel. Was? Nein, Moment. Hier ist der Schlüssel. Ja, hier. Ah, ja. Also vielen Dank. Vielen Dank. So viel Hilfsbereitschaft. Wo gibt's das eigentlich sonst noch? Nirgends. Nur bei uns. Opa, Hä? da ist jetzt der Brief von der Bezirksdirektion. Auwe, ist jetzt soweit. Ihre Enkelin hat mich informiert. Also Sie sollten auf jeden Fall weiterkämpfen, Herr... Brandl. Und was heißt weiterkämpfen? Sollen wir bei der neuen Trasse vielleicht auf die Schiene legen? Ja, warum nicht? Ich leg mich dazu. Ja, freilich, sonst noch was. Schauen Sie erst einmal, dass Sie Ihre Millionenverträge unter Dach und Fach kriegen. Hedi, sag ihm doch unser kleines Gattel, bis der Zug kommt. Ja, dann kommen Sie doch bitte mit mir. Aber gern. Sag her. Der schwanzelt ja schon ganz schön um das Nadel rum. Ja, unser wichtigstes Managerkoffer lasst er einfach da stehen. Ihr beide seid zusammen halt erst einmal. Grüß Gott. Wer weiß, ob von da überhaupt der Zug geht. Noch ist es ein Bahnhof, gell? Und von dem gehen immer irgendwelche Züge irgendwo hin. Ja, sag ich doch. Ah, grüß Gott. Grüß Gott. Können Sie mir sagen, wann der nächste Zug geht? Ja, wenn Sie mir sagen, wohin. Wohin wollen wir denn? Ist doch wurscht. Ist doch wurscht. Eine solche Kundschaft mag ich. Moment, schauen wir einmal. Tja, also, ist doch wurscht, haben wir nicht im Fahrplan. Aber der nach München müsst gleich kommen. Ja gut, dann fahren wir erst einmal nach München. Ja, und da schauen wir dann, wie es weitergeht. Ja, vielleicht nach Italien. Ja, da schauen Sie dann am besten in München in die Fahrpläne. Ja, mei, Venedig, Florenz, Pisa, alles steht offen. Alles steht offen. Wissen Sie, wir sind nämlich auf Hochzeitsreise. Okay, da gratuliere ich aber. Ja, danke. Ja, na, da. Dankeschön. Ja, aber mit so wenig Gepäck. Ja, brauchen wir nicht. Wir haben uns. Genau. Wissen Sie, wir haben uns einfach von der Hochzeitsfeier aus dem Staub gemacht. Und die ganze bucklige Verwandtschaft hocken lassen. Wir sind einfach verschwunden. Schnell ins normale Gewand geschlupft und schon waren wir weg. Du Heiner, ich glaube, die spannen das gar nicht, dass wir nicht mehr da sind. Das ist gescheit. Also dann einmal einfach München. Ja, bitteschön. Weil wir wissen ja noch nicht, wann wir wieder zurückkommen. Und Wenn wir streiten, komme ich sowieso allein wieder zurück. ja, du trau dich und streit mit mir. Also gut, dann zweimal einfach München. Ja, bitteschön. Wissen Sie, wir haben nämlich noch kein Auto und darum fahren wir mit dem Zug. Das ist gescheit. Und dann wissen wir auch nicht, welches Auto wir kaufen. Also ich hätte gern ein Cabriolet. Wissen Sie, wo dann die Haare im Wind zu wehen. Ja, vor allen Dingen im Winter, gell? Nein, Wiener brauchen wir schon was Vernünftiges. Ja, ich würde sagen, ein Liefermann. Wenn ich mal das Geschäft von meinem Vater übernehme. Meinst du, ich will die ganze Zeit mit einem Lieferwagen rumfahren? Du, aber wie war's denn mit so einem kleinen, spritzigen Jeep? Nix da. Was Vernünftiges, habe ich gesagt. Ein Chip, so eine Spinnerei. Also, du immer mit deinem vernünftig. Ja, aber ich weiß schon, du willst so richtig spießige Kisten wie deine Eltern haben. Sechs? Jetzt streiten wir schon. Gemausel, aber das ist doch jetzt wirklich kein Grund zum Streiten. Ja. Was darfst du denn machen, wenn ich die ganz allein nach Italien fahren lassen würde? Was schon?
3 Tage Staatstrauer und dann deine Heiratsannosen aufgeben. Du schon. Ja, soll ich vielleicht die Fahrkarten wieder zurücknehmen? Noch ganz. Nix da. Ich will nicht wieder zu der ganzen verfressenen Gesellschaft haben. Wer wollte denn die ganze liebe Verwandtschaft unbedingt bei der Hochzeitsfeier dabei haben? Ich? Aber dass wir so aufregen, hab ich nicht gewusst. Du Heiner, in Venedig dann fahren wir aber auch mit der Gondel, weil es gehört dazu. Ja, hast eigentlich nur Geld dabei? Ja, logisch. Du, ich hab die ganzen Kuverts eingesammelt und den Inhalt einfach rausgenommen. Schau her, da ist ganz schön was zusammengekommen. Das war doch für eine Waschmaschine. Und was man jetzt sonst noch alles für den Haushalt braucht. Ja, mein Fräulein, da müssen Sie halt jetzt dann so 1 bis 5 Jahre mit Ihren zarten Handel waschen. Venedig oder Waschmaschine, noch haben Sie die Wahl. Venedig! Für das andere lass dann der Opa schon noch was springen. Ah, der Opa. Ist schon was Praktisches, so ein Opa, gell? Und wir? Ja, also der 325 nach München hat freie Einfahrt, also auf geht's. Ja, wo seid denn jetzt, Olli? No? Du hast da die Pässe dabei für alle Fälle? Ja, logisch, die hab ich immer dabei. Schnell der Zug, unsere Koffer! Unsere Koffer? Wo sind denn unsere Koffer? Unsere Koffer sind weg! Mein Koffer ist weg. Wo ist mein Koffer? Keine Aufregung. Den habe ich in Verwahrung genommen. Ja, verlass das seine Millionen, die da einfach da so rumstehen. Ne? Hast du das gehört, hast du? Der hat da Millionen drin. Das ist mir wurscht. Ich brauch meinen Koffer. Ja. Mit Drucker meine neuen Schuhe. Also, dann wünsche ich euch eine schöne Hochzeitsreise, Ja, gell? Dankeschön. Und geht's nicht steil. Ach, mit Sicherheit. Nichts. Auf Wiederschauen, Herr Siebert. Ich wünsche Ihnen, dass Sie Ihre Verhandlungen erfolgreich abschließen. Vielen Dank, Fräulein Henny. Vielen Dank Ihnen beiden. Bis bald. Wiederschauen, für Ja, wo seid's denn wieder? Ja, Otto, was suchst denn jetzt da? Der Zug! Ich zieh meine Pantoffel an und basta. Otto! Otto, du wärst doch jetzt nicht mit die Fußpantoffeln! Doch, ich werde. Und sag jetzt ja nicht, gell? Weil sonst kommst du ohne mich noch Mallorca führen, Nein, gell? mein Gott, nein! So, alles einsteigen. Vorsicht, Türen schließen automatisch. Mein Lieber, heute druckt es vielleicht wieder rein. Naja, aber der will ja bei den Sau wieder schon fortfahren. Rot bei so einem Wetter da die Fortfahrt. In den sonnigen Süden. Das junge Paar auf Hochzeitsreise sitzt bestimmt gerade in einer Gondel und lässt sich von einem heißblütigen Gondoliere, der schmachtende Liebeslieder singt, durch den Canale Grande schaukeln. Oh, Sole mia! Lieber, mein Lieber, du hast vielleicht eine Fantasie. Also ich darf eh krank werden, wenn du mich in so eine Streichholzschachtel da reinhocken müsst. Ihr Mannsbruder seid doch alle gleich. Keinen Funken Romantik. Ach, was denn? Das ganze romantische Geschwafel, das bringt ja im Leben überhaupt nichts. Aber leichter macht das Leben zwischendurch. Alles Einbildung. Glutrot versinkt die Sonne, berührt das Meer im stillen Kuss der Ewigkeit. Ja, um Gottes Willen. Wo hast du denn den Schmarrn her, hä? Tja,
tut's ja Ewigkeit, wäre so ein Tag, wenn nichts los ist. Jesus, heute kommt ja der Heini von der Bezirksdirektion, der Robinson. Hä? Robert Freitag, meine ich. Ja. Und heute ist auch noch Freitag. Gottes Willen, was verzeihen wir denn dem wieder? Ja, das, was du halt immer erzählst. Ja. Ah, du, Gretel, wie war's denn, wenn's der du mit deiner Romantik kommen darfst? Ja, weißt schon, von unserem wunderschönen, nostalgischen Bahnhöferl da, von dem liebevoll gepflegten Garten da hinten und von den glücklich und zufrieden strahlenden Pendler, die schlagartig ihren ganzen Arbeitsfrust vergessen, wenn sie diese gemütliche Schalterhalle da passieren. Rutsch mir du am Buckel runter. Geh jetzt heute nicht so. Du kennst mich doch. Ja, eben drum. Dem Himmel sei Dank, dass ich mit so einem wie du bist nicht verheiratet sein muss. Aber wir sind doch sowas wie verheiratet, wir zwei. Na, glaub mir's, kaum ein Ehepaar verbringt so viel Zeit miteinander wie wir zwei. Ja, und da gibt's auch keinen Verschlag, hinter dem man verschwinden kann, wenn eins das andere aufregt. Ja, dann verschwindet du noch wieder rein in deinen Verschlag. Ja, war ja so grad. Sau wie der Elektrik. Muss die Wohnungsauflösung ausgerechnet heute sein? Sollen Sie mal sehen, wenn Sie nicht gestern lauter Zeitungen sagen, Sie machen doch alles nass. Entschuldigen Sie, das haben wir nicht gesehen. Wann geht denn der nächste Zug nach München? Ja, da müssen Sie schon Bescheid fragen. Grüß Gott. Zweimal München hin und zurück, bitte schön. Ja, der Zug nach München hat aber heute Verspätung. Ja, Regenbogenpresse, gell? Immer wieder interessant, was in den Königshäusern so los ist. Fahren wir nur ab. Recht haben's bei dem Sau wieder. Leider nicht. Eher unangenehme Sache. Unser Großvater ist gestorben. Oh, das tut mir aber leid. Mein Beileid. Dankeschön. Er war 95 Jahre. Ach so, ja dann. Ja, eben. 54. Ja, und irgendwann muss ja jeder mal abtreten. Der eine früher, der andere später. Ja. Ja, und wer weiß, vielleicht erwartet Sie und den Herrn Gemahl ja sogar eine schöne Erbschaft. Das ist mein Bruder. Jetzt fahren wir nach München ins Altersheim und lösen die Wohnung vom Opa auf. Ja, und in 3 Wochen ist dann die Testamentseröffnung. Ja, dann hoffe ich, dass die Reise für Sie angenehm wird. Das hoffe ich auch. Wenn es noch gerade schon vorbei wäre. Und? Wann geht jetzt der nächste Zug? Ja, der hat halt leider 50 Minuten Verspätung. Der Blitz hat in die Oberleitung eingeschlagen. Ja, nein, und wenn's Pech haben, dann dauert's noch länger. Na wunderbar. Das fängt ja schon gut an. Jetzt reg dich nicht auf, dann warten wir halt. Freilich warten wir. Was soll man denn sonst machen? Ja. Jetzt ist er tot, der Opa. Das war ja nicht anders zu erwarten. Er hat ja schon lang vor sich hingekränkelt. Und ich hab ihn nicht mehr besucht. Wo er doch fast schon bedelt hat mit seiner zittrigen Schrift. Lass dich wieder einmal sehen bei mir. Ja, aber warum hast du denn nicht mehr besucht? Du kannst vielleicht dumm fragen. Ja, ich hab schließlich 2 Kinder und bin halbtags berufstätig. Mir ist sowieso schon jeder Tag zu kurz. Und da sollte ich dann womöglich noch einmal in der Woche nach München fahren und mich im Altersheim vor so einen senilen Greisi sitzen, der was mich vielleicht gar nicht mehr kennt. Der hätte ich schon noch kennt. Und warum hast denn dann du nie besucht, ha? Du hast doch wirklich eine Arbeit, wo du ohne weiteres einmal einen halben Tag hättest frei nehmen können. Ja, ich weiß schon. Ich seh's ja auch im Gegensatz zu dir. Keine Menschen hat er mehr gehabt außer uns. Eine Schande ist das. Dann nimm dich nur grad bei der eigenen Nase und mach mir keine Vorwürfe. Das mach ich ja nicht. Ich sag's ja nur. Und jetzt hast du das gesagt. Du aber neugierig bin ich, wer das Stadthaus kriegt. Ist ja das Landhaus auch noch da? Das Gescheitste wird sein, wenn wir alle 2 Häuser verkaufen und uns das Geld teilen. Ja, also das wird der Opa auf keinen Fall so wollen. Der tut er sich doch im Grab umdrehen, wenn er alles, was er sich ein ganz Leben lang geschafft hat, einfach verscherbelt wird. Im Grab umdrehen. Das sind doch alles bloß Sentimentalitäten. Obwohl, Platz hätte er ja dazu. Ist ja ein Familiengrab. Ach, sag einmal. Was bist denn du eigentlich für eine Frau? Mach du erst einmal das mit, was ich mitgemacht hab. Dann kannst du mitreden. Ja. Hättest du den Haludri nicht geheiratet, der dein ganz Geld durchgebracht hat? Ja? Alle haben's dich gewarnt davor. Mongolische Rennmais muss der Knallte züchten. Haben sich als exotische Rarität ja ganz gut verkauft.
am Anfang. Und jetzt mag ich da nicht mehr drüber reden. Bring mal ein Wirtschaftsblatt. Ist recht. Aha. Möchte sich die gnädige Frau schon informieren, wie sie ihre Erbschaft am gewinnbringendsten anlegt, gell? Ah, so ein Sau wieder so ein Mistgeschäfte. Herrschaftszeiten, sind die nicht alle blind? Sie machen ja alles patschnass. Ja, mei, dann steigt es halt nicht mit im Weg rein. So, jetzt setz dich einmal hin, Madel. Komm, gib mir deine Taschen. Mama, lass. Ich kann die Taschen selber tragen. Franz, stellst das Gepäck dann daher. Du schau, da ist noch Platz frei. Hier gibt's mir doch also eine Sportzeitung und ein Klatschblattl für meine Tochter. Gern. Und für die Frau Gemahlin? Die soll warten, bis die Tochter mit dem Lesen fertig ist. Bis Gott. Einmal München-Hamburg einfach bitte. Der Zug nach München müsste laut Fahrplan gleich da sein. Nein, der hat leider 50 Minuten Verspätung. Was? Ja, ein Blitz hat in die Oberleitung eingeschlagen. Was? Das auch noch? Mei. Dann werde die Hiebwarterei noch länger, glaubst du, gestatten. Kind, willst du das nicht doch noch mal überlegen? Mama, begreif's doch endlich. Ich habe mich entschieden. Ja, jetzt lass halt das Mädel in Ruhe. Obwohl ich schon auch der Meinung bin, du hast bei uns hier unten schon einen Mann gefunden. Nein, aus Hamburg muss sie sich einen suchen. Und dann reden sie doch da droben so eine komische Sprache. Den verstehen wir ja gar nicht. Wenn wir ihn überhaupt mal kennenlernen. Du meinst Plattdeutsch, Mama. Aber der Holger redet nicht platt. Den verstehst schon mal. Und überhaupt, so weit weg. Und grad Hamburg, wo doch da so viel Wasser ist und sie unsere Bergwöhnt ist. Also noch mehr Wasser wie bei uns gerade, kann da drum auch nicht sein. Und dann habe ich erst noch gelesen, dass Hamburg eine sehr gefährliche Stadt ist. In jeder Beziehung. Ja, Mama. Hamburg ist die deutsche Hochburg des Verbrechens. Da werden die jungen Frauen zu jeder Tages- und Nachtzeit auf offener Straße dahin gemetzelt oder von einer Springflut ins Meer gerissen. Mama, der Holger und ich, wir lieben uns. Aber Kind, wie kannst denn du von Liebe reden, wenn du kaum kennst? Kaum kennst. Du vergiss nicht, die waren miteinander auf der Uni. Zwei Kaffee, bitte. Und dann hast du damals zu mir auch schon gesagt, nach 2 Wochen, dass du mich liebst, gell? Franz! Ja, wollt's dann Wildsamhausen? Ja, heiraten werden wir wohl kaum gleich. Ja, und wenn dann irgendwann mal ein Enkelkind kommt, ja, das ja dann überhaupt nie. Entschuldigung. Mama, jetzt lass mich doch einfach einmal in Ruhe fahren. Und ein Telefon gibt's doch schließlich auch. Ich weiß nicht, wie ich das überstehen soll. Ja, du missratenes Kind, gell? Bitte. Wie kannst du deiner Mutter die Lizenz zum lebenslangen Verhärtschen entziehen? Ja? Aber trotzdem, ich muss schon sagen, schau, die Maxi vom Lechner, wenn du genommen hast, du, der steigt da schon seit 3 Jahren noch. Und das ist doch ein sauberer Bursch. Und du warst ja ganz in unserer Nähe. Der Legend, Peppi. Das ist aber jetzt nicht dein Ernst, Papa. Nein, aber ich hab halt bloß gemeint, gell? Könnt ihr mir nicht einfach in Ruhe fahren lassen? Ich will halt einmal raus aus unserem Kauf. Kauf? Du bist eine aufstrebende Gemeinde, sind wir. Ja, sehr aufstrebend. Bei uns gibt's nicht einmal ein Kino. Geschweige denn ein Theater. Das nächste Hallenbad, das ist 20 Kilometer weit weg. Und von der Disco möchte ich ja gar nicht reden. Disco. Du, im Trachtenheim ist alle 14 Tage Heimatabend. Und die haben seit 15 Jahren das gleiche Programm. Ich will einmal in einer Großstadt leben, will Menschen kennenlernen, die tolerant sind. Bei uns, wenn bloß einmal ein anderer Postbote kommt, dann steckt die liebe Frau Nachbarin schon ihren Hals aus der Tür und fragt, was los ist. Es gibt keine Nacht, wo die nicht weiß, wann ich heimgekommen bin. Ja, da hast du recht. Die ist besser wie jeder Wachhund. So einen Schritt kannst du bei uns machen, ohne dass du beobachtet wirst. Da hat doch jeder Pflasterstein Ohren und jede Vorhangstange Augen. Ich will einfach raus, ein bisschen was erleben. Recht haben's, Madel. Ein bisschen was erleben, gell? Ja, die jungen Leute kennen Naus in die Welt. Naus in die Welt. Ja,
Das wollte ich auch mal. So, Herrschaften, der Zug nach München, packen wir's. Ja, wunderbar. Franz, halt! Da fehlt der Koffer. Ja, den hab du hier schon da. Ja, Jetzt gehen wir halt aus dem Weg. Geh mal nicht vorbei. Da war das. Was man da alles zum Hören kriegt. Naja, es menschelt halt überall. Hey, was ist jetzt das? Das hört sich ja an, als ob da lauter Kier waren. So ein Ausstück. Was? Weil das möchte ich jetzt schon wissen, wer da schuld ist, weil Herr Rimpfig, dass bei uns lauter Rimpfiger durchfahren. Ja, da hast du nicht. Du wirst doch stumm. Entschuldigen Sie, Herrschaften. Möchte vielleicht jemand zur Beruhigung eine Tasse Kaffee? Naja, also, ich hätte jetzt einen Schnaps vertrunken. Haben wir auch der Herr? 2 Euro, bitte. Dankeschön. Mir auch, bitteschön. Ja. 2 Euro bitte. Danke. War aber eigentlich fast schon ein Gaudi, wie die Rindviecher aus ihrem Waggonblätt rausgeschaut haben. Und mir nein. Prost, Bernhard. Ich möchte aber noch Hühner rein. Nein, hab ich gesagt. Also schaut's, dass das in Ordnung bringt. So. Nicht zu fassen, hast du gehört. Weil sie noch Hühner möchte. Nein. Also nach München sagen's. Nein, Na nicht? ich möchte auf Hühner auf. Ach so, auf München. Auf. Auf ist mir auch wurscht. Einfach. Nein, oder ja. Ich und die Gans halt. Was? Kostet ja auch was. Nein, die kostet nix. Ja, aber sieh, dass die da so ein Geschrei macht da herin, das geht für nicht. Ich kann ja einen schlechten Schnabel zubinden. Das war eine Zirkelwerei. Also, kommen Sie zurück auch wieder. Ja, aber ohne Gans. Ja, das ist wurscht, weil die kostet ja nix. Aha, nix. Auch recht. Ja. Ob Sie innerhalb von 2 Monaten wieder zurückfahren, möchte ich wissen. Ha? 2 Monate soll ich Minger bleiben. Der ist vielleicht gut. Der Mann, die hockt 2 Monate bei meinem knickerten Schwager und meiner gespinnerten Schwester rum. Die darf mir vielleicht was erzählen. Nein, ich komm heute auf Nacht wieder zurück. Aha. Weil mein Schwager, der hat doch mal Geburtstag, müsst ihr wissen. So, ja. Ja, und da schenke ich ihm die ganze Tag zum Geburtstag. Aha. Weil das doch viel mehr Gaudi ist, wenn er sie nach Leben zu Gesicht kriegt, Ja. als wer gerupft und tiefgefroren, verstehen Sie? Ja, das ist schon gut, ja. Ja, zu seinem Viecher, da bauen wir doch gleich ganz andere Beziehungen auf, wenn man es persönlich kennt, gell? Bevor man es frisst. Ja. Ja, und vielleicht gewöhnt er sich ja gleich an die Erna. Was für einer? Fährt die auch mit? Nein, so heißt doch die Gans, verstehen Ach Sie? so, ja. Ja, sie und mein Schwager, der hat doch in seinem Reihenhäusl also einen kleinen Garten. Ja. Ja, und dann, da kann doch da die Erna rein Ja, theoretisch ist schon auch. gut, da ist eine Fahrkarte. Dankeschön. So. Ja, halt. Was ist mit dem Zahlen? Ja, ich hab gemeint, die kostet Ja, nichts. die ganz Sie natürlich schon. Ach so, sagen Sie das gleich. Also, das ist geil. Nix kriegst heute mehr umsonst. Mei, das arme Viecherl, warum schreit's denn so? Hat Schmerzen? Nein, raus mit's. Und die kriegt da gar keine Luft nicht, so wie der Rucksack oben zugeschnürt ist. Also zum Blären hat so Luft gut. Und wenn ich da bloß ein Ruckel aufmache, ist mir das Mistloder auf und davon. Du, was passiert denn eigentlich mit den wunderbaren Möbeln vom Opa? Was, diese altdeutsche Spießerhöhle? Ja. Die kannst du haben. Das dunkle, schwere Graffe, das mag ich nicht. Ja, aber die sind doch sehr wertvoll, das weiß ich. Ja, dann werden sie an einen Antiquitätenhändler verkauft. Aber der Erlös wird geteilt, gell? Und Belege möchte ich sehen. Tja, ich kann's nicht glauben, dass ein Mensch so gierig sein kann. Du, überleg dabei gut, was du sagst, gell? Ja, Herrschaft, seid nochmal nein!
hört ihr das Viech einmal zum Klären auf. Das hält doch kein Mensch aus. Na, ich schon. Gehst du halt raus? Entschuldigen Sie halt meine Herrschaften, gell? Wegen meiner Gans? Na, wegen den unfahrplanmäßigen Güterzug. Und mit Rindviechern. Ja, genau. Ja, wissen Sie, durch das Gewitter ist es zu einem teilweisen Ausfall der technischen Anlagen, ja, und zu einer Fehlstellung der Weichen gekommen. Aber der von Ihnen erwartete Zug wird gleich einlaufen. Also nur einmal so gleich jetzt habe ich rufe nicht danach. Vergiss den dänischen Schirm nicht. Gute Reise, die Herrschaft. Ja, jetzt kommt die Herrschaft. Stopp. Sie entschuldigen, und die Gans kostet wirklich nichts. Nein, die kostet nichts. Aber stecken Sie endlich einen Drogen in den Rucksack rein. Ja, da blärt es ja mehr. Ja, jetzt ging es zu. Na, endlich. Das war da jetzt vielleicht ein Zirkus. Wow, das Sauwetter hört und hört nicht auf. Ist der Opa gerade draußen? Ja, bei Hedi. Schade, dass du heute früher gekommen bist. Da hast du was versandt. Die zwei Geschwister haben sich um die Erbschaft von ihrem Großvater gestritten. Aber da war nichts da von wegen Liebe oder Trauer oder irgend sowas. Ja, bei ihm vielleicht schon eher, aber sie, mein Lieber, traurig ist das. Und dann war ein Ehepaar da, wo die Tochter zu ihrem Freund nach Hamburg ziehen wollte. Die haben sie vielleicht aufgeführt, bloß weil die Tochter endlich einmal die Nabelschnur durchbeißen wollte. Ja, und jetzt, am Schluss war nur ein Bauer da mit einem lebendigen Gans im Rucksack drin. Ja. Das wird mir alles einmal fallen. Ja. Grüß Gott, die Damen. Grüß Gott, der Herr. Ach, der Herr Freitag. Wollen Sie sich mal wieder den regen Reisebetrieb bei uns anschauen? Ja, sehen Sie, da sind Sie jetzt schon wieder mal spät dran. Ja, gerade haben Sie alle in dem verspäteten Zug nach München drum. Ja, die Schalterhalle, die war voller Leid. Ja, mal, der Freitag hat immer ein besonderes Gespür dafür, dass er immer zum richtigen Zeitpunkt bei uns auftaucht. Ich weiß, worauf Sie hinaus wollen, aber das ist Unsinn. So, der Zug nach München ist bereit zur Abfahrt. Bitte Vorsicht am Bahnsteig. Jetzt hör doch auf, Schatz. Unsere Tochter wandert ja nicht aus. Die fährt gerade einmal nach Hamburg auf. Nein, das wird halt wieder ein vergnüglicher Tag werden. Ach Gott, Herr Freitag, wenn Sie fertig sind, hätten Sie dann vielleicht einmal einen Augenblick Zeit für mich? Aber sicher, was möchten Sie denn, Fräulein? Ihnen die Meinung sagen. Bist du gleich stark? Ja, da bin ich aber gespannt. Da brauchen Sie jetzt gar nicht so überheblich grinsen. Wahrscheinlich sind Sie genau einer von diesen humorlosen Ehrgeizlingen, die rigoros ihr Ziel verfolgen. Ach, im Grunde können Sie wahrscheinlich gar nichts dafür. Mit der zweiten Annahme liegen Sie eher richtig. Jetzt lassen Sie mich ausreden, weil sonst komme ich draus. Mir ist schon klar, dass bei euch in der Bezirksdirektion alles nur am Schreibtisch entschieden wird. Ja, da wird gespart, gestrichen und wegrationalisiert, ohne dass man sich groß die Mühe macht, die tatsächlichen Fakten, ja, die örtlichen Begebenheiten wirklich zu durchleuchten. Dafür bin ich ja da. Als ob uns das bis jetzt was gebracht hat. Du redst dir um Kopf und Kragen. Das war ja ein flammendes Plädoyer. Nur weiter, liebes Fräulein. Das ist wurscht, wie ich heiß. Was ich bis jetzt bei Ihren Besuchen festgestellt habe. Sie stehen bloß rum, schauen ein bisschen wichtig, machen sich ein paar Notizen, natürlich zugunsten der von Ihnen geplanten Sache. Ich versuche nur, objektiv zu sein. Ja? Hier, Fahrkartenschalter nicht besetzt. Ja? Ich mache mir ein exaktes Bild von der Situation. Sengs, und genau dies ist der Punkt. Glauben Sie nicht, wir alle wissen, dass um die Situation nicht zum Besten bestellt ist. Ja, aber trotzdem glaube ich, dass von Ihrer Beurteilung doch wohl einiges abhängt. Ja, was für uns sogar positiv gewertet werden könnte. Eben. Wollen Sie damit andeuten, dass ich die Fakten manipulieren soll? Nein. Ich will überhaupt nichts andeuten. Aber bei all Ihren gescheiten Fakten sollten wir doch vielleicht den rein menschlichen Aspekt nicht ganz außer Acht lassen.
Ja, aber mir ist schon klar, dass zwei Menschen, wie der Bahnhofsvorsteher, mein Großvater oder die Kioskbesitzerin, die Frau Lachauer, dass die durch das Raster ihrer Entscheidungen fallen. Ach, die sind einfach zu unwichtig. Das würde ich jetzt so nicht sehen. Was wird zum Beispiel aus den ganzen Pendlern, die jeden Tag auf die Bahn angewiesen sind? Genau. Da haben doch wir wochenlang Striche gemacht von unseren Pendlern. Dieses Ergebnis, das erscheint mir doch eher unwahrscheinlich. Doch. Die sind eine ganze Menge. Das sind mindestens... Ja, mindestens, wenn nicht nur mehr. Geben Sie sich keine Mühe. Glauben Sie nicht, wir wissen, was tatsächlich Sache ist? Ich meine, der Fahrkartenverkauf wird doch gespeichert. Was siehst du das wieder, Hedi? Das kommt alles von dem neumodischen elektronischen Club. Nicht einmal gescheit scheißen. Entschuldigung, aber uns wochenlang Striche machen lassen, gell? Es geht ja auch gar nicht mehr darum, wie viele Fahrgäste diesen kleinen Bahnhof hier tatsächlich frequentieren, denn dafür werden dann Busse eingesetzt. Nein, es geht ausschließlich darum, dass uns diese ganze Strecke hier zu viel Geld kostet und mit Inbetriebnahme der neuen Trasse, die wegen gewisser Probleme leider auch noch nicht fertiggestellt ist, der ganze Fahrbetrieb wesentlich kostengünstiger ablaufen kann. Aha. Und Ihre Busse, die kosten da nichts, oder? Unsere Busse laufen bereits, die machen dann nur noch einen kleinen Umweg. So, und dann frage ich Sie, wenn alles klar ist, warum kommen Sie dann immer wieder zu uns? Ich habe die aktuellen Fakten abzuliefern und die sind, wie ich ja leider wieder mal feststellen muss, 0 Frequenz an Fahrgästen. Da brauchen Sie jetzt gar nicht so geschwollen amtsdeutsch daherreden. Sie unwichtiger Sesselwetzer. Sie Paragraphenmulli, Sie. Sehr freundlich, liebes Fräulein Hedi. So ein schöner Name und so ein kratzbürstiges Wesen. Oh, mit Ihnen red ich kein Wort mehr. Sie. Eingebildeter Bezirksleitungsaff. Müssen schon entschuldigen, Herr Freitag, aber das Mädel war in der Schule schon manchmal so zornig. Ja, das sag ich Ihnen. Den ganz ersetzen Sie mir. Ja, Frauli, das darf mir einfallen. Hätten Sie besser aufpasst auf das blöde Blärer, die Luder. Ja, wenn die damische Hähne da an dem Strickerl von meinem Rucksack zieht. Das arme Tierchen bekommt ja gar keine Luft nicht. Ja, und schon war's weg, mein Erna. Und jetzt irrt hilflos bei dem Sauwetter auf die Gleise umeinander. Verirrt sie und wird jetzt Pech hat auch überfahren. Mein arme Erna. Ist ja tragisch. Gab es Personenschaden? Ja, bis jetzt noch nicht. Aber wenn du weiter so saudumm fragst, dann schon. In keiner Weise, sein blöde Gans ist ja aus dem Rucksack raus und auf und davon. Christian übrigens. Jetzt ist die Gans weg und der Zug auch. Ja, und Sie sind hoffentlich auch bald weg. Weil weder ich noch die Bahn ist für mitzuführendes Federvieh oder sonstiges Getier zuständig. Haben Sie mich? Also führen Sie einer da herin nicht so auf. Mein Gansel, mein armes Gansel. Die hätten mir mindestens 60 € gebracht auf dem Markt. Und zum Geburtstag von meinem geschätzten Schwager komme ich jetzt auch nicht. Was tue ich denn nur? Was tue ich denn nur? Sie, Herr, könnten Sie mir vielleicht helfen, mein Gans zu suchen? Ja, und wieder einzufangen, wenn wir es finden. Was, ich? Ja. Ja, warum denn nicht Sie? Dann wären Sie wenigstens nicht ganz umsonst da. Ja, warum denn eigentlich nicht? Regnet's noch? Na, gerade hat's aufgehört. Also, gehen wir. Also, gehen wir. Put. Schorsch, das hättest du jetzt hören sollen. Das Mädel hat den zur Schnecken gemacht. Ich hab Blut und Wasser geschwitzt. Bloß Wert hat's keinen gehabt. Ja, Schneid hat's, mein Enkelin. Jetzt bin ich bloß neugierig, ob die den Bauern sein Gans noch finden. Ja. Und in welchem Zustand. Ja, Fräulein. Ja, sagen Sie mal. Sind Sie gar nicht mitgefahren mit dem Zug? Na, weiß auch nicht. Ich bin wieder ausgestiegen, Okay. wie meine Eltern weg waren. Ja, was ist denn passiert? Jesus, na. Haben sie plötzlich Angst gekriegt vor der eigenen Courage, ha? Nein, und dabei waren Sie vorhin so tapfer Du. und haben so standhaft Ihre Meinung vertreten. Ich hab richtig Respekt gehabt vor Ihnen. Wirklich? Ja, wenn ich es Ihnen sag. Ja, weißt du, das Fräulein da wollte oder will zu ihrem Freund nach Hamburg fahren. Und jetzt hat halt ihre Mutter andauernd in sie reingeredet.
ob das Richtige ist und du kannst doch nicht und du sollst doch nicht und überhaupt, verstehst? Ja, und jetzt habe ich mir gedacht, vielleicht ist es wirklich falsch, wenn ich so weit weg bin. Okay. Ich mein, ich weiß ja gar nicht, ob es mir da dann überhaupt gefällt. Und wenn ich dann recht Heimweh krieg. Aber dann gibt's von Hamburg runter auch wieder einen Zug. Eben. Ja, und der, wegen dem Sie nach Hamburg gingen. Haben Sie den gern? Schon. Ja, na also, was gibt's denn da noch zum Überlegen? Nix mehr weg? Ja, oder wollen Sie vielleicht wieder reumütig zu Ihren Eltern zurück? Ja, und sich dann Tag für Tag anhören. Gell, wir haben's gleich gewusst. Wir haben das ja gesagt. Bla, bla, bla. Ja, Um Gottes Willen. Nein, wirklich nicht. Also, Madel, dann gehen Sie Ihren Weg. Was man nie ausprobiert, wird man sein ganzes Leben lang bereuen. Wenn ich einen Menschen hätte, den ich gern hab, dann ich bis ans Ende der Welt fahren. Oh, oha. Aber erst, wenn ich nicht mehr lebe. Also, in 1,5 Stunden geht der nächste Zug. Wenn er nicht Verspätung hat. Oh, auch nix. Jeder Zug kommt irgendwann ans Ziel. Komm, wie heißt denn? Moni. Ich bin die Edi. Jetzt gehen wir ein bisschen rüber in das kleine Café. Ich lade dich ein. Oh, ich hätte aber auch einen guten Kaffee. Ja, aber keine Schwarzwälder Kirsch. Den Gepäck kannst du ruhig da lassen. Der Opa passt schon drauf auf. Danke. Danke. Mei, oh mei. So ein Botscherlein ums Haar. Und das ganze Leben mit allen Abenteuern noch vor sich und da daheim versauern. Ich, wenn damals einen in Hamburg oder in Honolulu gehabt hätte, ja, ich hätte ja keine Sekunden überlegt und dahin wäre ich gewesen. Geh, hör doch auf. Du hast ja nicht einmal bei uns daheim gehabt. Sowas. Was ist? Hat's die ganz gefunden? Ja, allerdings. Ja und? Wo ist? Zwischen Gleis 1 und 3. Was? Wieso? Ja, überfahren habt ihr's, ihr Mörder. Guter Mann. Kein Mensch hat der dummen Gans angeschafft, dass sie kopflos in den nächsten Zug rennen soll. Ja, du lieber Himmel. Ja, um Gottes Willen. Da draußen schaut's aus, als ob sie ein ganz Bett zerrissen hätten. Dann braucht das wenigstens nicht mehr rupfen, gell? Ich hab doch gleich gesagt, das Viecherl war vollkommen verwirrt. Ja, das hat einen schweren Schock gehabt. Und nicht mehr gewusst, in welche Richtung das rennen soll. Und ich muss jetzt morgen schon wieder eine Gans essen. Wo ich doch erst letzte Woche eine gegessen hab. Und wo ich so eine Galle hab. Und so viel Fett nicht vertrag. Was soll das Tierchen denn kosten? Was für ein Tierchen? Ich möchte sie kaufen. Ha? Die Gans. Zu was? Zum Braten. Nein, Erna braten. Erna oder wie auch immer das Tier heißt. Verkaufen Sie es oder nicht? Von mir aus. Rupfer brauchen Sie es ja nicht mehr. Aber ausnehmen dürfen Sie schon noch. Ja, das kriege ich dann schon irgendwie hin. Kafferwurst. Ja, dann sagen wir einmal so, ja, so 50 Euro schon. Was? 50 Euro? Das erscheint mir aber sehr teuer. Im Supermarkt kostet die Gans höchstens die Hälfte. Ja, da sind sie ja eingefroren, kommen weiß Gott woher und haben bei Weitem nicht so glücklich gelebt, als wir die da draußen. Sieh, das schmeckt mir fein. Ja, und die sind ja nicht so glücklich ums Leben gekommen, gell? Also gut. Hier haben Sie 50 Euro. Oh. Dafür bekomme ich heute den Rucksack auch noch. Ich kann die Gans ja schlecht in den Koffer da stecken. Ja, von mir aus. Der hat ein Loch. 50 Euro. Das gibt mehr heute, als wenn ich bei meinem gickerten Schwager gekriegt hätte. Der wäre vielleicht blöd schauen. Das glaube ich auch. Wenn er spannt, was Frau Alts sagst, nur dabei verblichene Erna ist. Warum sind Sie schon bei der Bahn, mein Lieber?
Nicht einmal eine Putzfrau können Sie sich noch leisten. Das Unkraut in meinem Garten wird auch immer her. Ich verstehe gar nicht, dass du dir die Arbeit noch machst. Ja. Wenn du nicht mehr lang da bist. Du, aber solange ich noch da bin, mach ich's halt. Sag einmal, Gretel, du hast doch jetzt bald Urlaub, gell? Bleibst du da? Nein. Aha, fast fort. Ja. Ja, wohin? Hartmut, das lass du heute nicht alles aus der Nase ziehen. Oder ist das ein Geheimnis? Kannst mir's doch sagen, wenn du wieder zu deiner Nichte in Schwarzwald fährst. Schwarzwald? Ah, nicht? Fährst vielleicht im Bayerischen Wald? Das ist zwar auch schön, Ja, siehst du das? aber ich fahre nach Venedig. Was? Was, du fährst nach Venedig? Ja und? Warum soll jetzt ich nicht nach Venedig fahren? Süße Venedig. Da werden sie ja gerade auf die warten. Jetzt wäre nicht unverschämt, gell? Ich hätte schon oft in meinem Leben nach Venedig fahren wollen und auch können. Es hat sich bloß noch nie so ergeben. Ja, entschuldige, war ja nicht so gemeint. Ich bin bloß ein bisschen baff. Ja, möchtest du ja vielleicht mit der Gondel auch noch fahren? Warum nicht? Ja, freilich. Und der heißblütige Gondoliere singt dir dann schmachtende Liebeslieder. Oh, sole mio, da, ra, ra, ra. Ah, und du hockst Mutterseinerler drin in der Gondel. Ja, und? Ja, ich verstehe da die Logik nicht so recht, weißt? Ich stell mir das stinkfad vor. Was gibt's jetzt da zum Verstehen, wenn ich mir einmal in meinem Leben einen Traum erfülle und nach Venedig fahren möchte? Ja, das kannst du ja. Aber ausgerechnet Venedig. Da fahren doch sonst nur Liebespaare hin. Da kommst du ganz bestimmt recht blöd vor. Du, ich bin mir schon oft in meinem Leben blöd vorgekommen. Da kommt auf einmal mehr oder weniger nicht drauf zusammen. Ja, mein Gretel. Du wärst auf deine alten Tage halber noch kindischer. Das kann doch dir wurscht sein, wer ich auf meine alten Tage wäre. Und ich fahre nach Venedig. Ja. Und ich sitze wie in einer Gondel rein und ich lasse mir die schmalzigsten Liebeslieder vorsingen. Und gerade schön wird's werden und gerade freien werde ich und gerade genießen werde die Reise. Du kannst dir dabei deine letzten Pflanzen aus dem Garten rauszupfen. Jesus, was hast du denn jetzt auf einmal, Gretel? Ja, ich kann doch auch nichts dafür, dass der Bahnhof da zugesperrt wird. Du verstehst nur Bahnhof. Ja, mei, seid's da ihr Weiberleid was Kompliziertes. Das hätte ja ich nie ein Leben lang ausgehalten. Du, vielleicht überlegst du es aber, ob es mit dir jemand ausgehalten hätte. Du, ich bin der friedvollste Mensch, der... Jesus, ich muss ja raus. Gottes Willen. Der 364er kommt ja gleich, gibt's den gesagt. Und red mir nicht immer so saudumm an. Das hab ich nämlich dick. Aber vorher war der Koffer leichter. Aber ich hab gar nicht gewusst, dass der so schwer ist. Ich schon. Dann hol mir halt wenigstens runter, Noah. Ja, jetzt geh halt schon endlich weiter. Hallo, da sind wir wieder. Sind die 3 Wochen schon vorbei? Und wie war's in Mallorca? Wunderbar, gell, Otto? Ja, einfach bombastisch, gell? Und so eine nette Pension haben wir gehabt. Ja, direkt am Meer mit einem Privatstrand, gell? Ja, und sehr individuell. Und so nette, gebildete Leute haben wir kennengelernt. Ja, dann haben sie gut dazu gepasst. Ja, du hast schon recht. Gell? Und dann das Meer. Das kristallblaue, klare Wasser. Und der Sonnenuntergang, gell? Ja, ab und zu hat's heute ein bisschen gestungen. Ja, aber das war auch kein Problem, weil da sind wir halt im Pool reingegangen. Das war mir sowieso lieber. Ja, mir auch. Weil dann hab ich nicht so weit ausschwimmen müssen. Geh. Du bist den ganzen Tag bloß im Wasser drin gestanden. Mein Gott, und verwöhnt sind wir worden. Also ich kann Ihnen sagen, bis Mittag haben wir brunchen dürfen. Und dann hat's jeden Abend ein riesen Buffet gegeben. Und die Nachspeisen erst. Also Sie machen sich keine Vorstellung. Ja, ich glaube, ich hab 2 Kilo zugenommen. Ja, ich glaube eher 4. Ja. Sie, die haben uns doch die Drinks tatsächlich ja sogar in den Pool serviert. Ah, sind da die Ober geschwommen? Nein, in dem Pool, gell, da war in der Mitte so eine kleine Insel
Und der Barkeeper, der steht dort den ganzen Tag so drin, gell? Mit den Füßen im Wasser. Otto, das interessiert doch die Frau nicht. Also ich muss jetzt sofort heim und duschen. Ich transpiriere schon richtig, du nicht. Ja, ich schwitze auch wie eine Sau. Nächstes Jahr, da fahren wir wieder nach Mallorca. Gell, das ist schon beschlossene Sache. Nein, nächstes Jahr fahren wir weiter fort. Ja, wohin? Na, da fällt mir schon noch was ein. Oha, da sind wir wieder da. Ja, und nichts ist passiert, gell? Ja, was hätte schon passieren sollen? Runterkommen ist bis jetzt nur jeder Flieger, gell? Streng dich nicht an, lieber Mann. Ja, meinst du, ich hab das nicht gespannt, dass du Schiss hast? Das hast du gewusst? Ja, freilich. Und du hast nie was gesagt? Nein, weil ich wollte dich ja nicht mit dieser lächerlichen Schwäche konfrontieren. Nein, ich meine das völlig anders, gell? Du hättest beruhigend und tröstend auf mich einwirken sollen. Ja, geh und handel heute im Flieger. Nein, das hast du so auch ganz gut überstanden. Aber jetzt nichts mehr, heim, geh weiter. Ja, Moment, die Herrschaften, Moment. Ich hätte noch eine Frage. Sie wissen doch, der Bahnhof, da soll doch zugesperrt werden, nicht? Und heute kommt der Gescheitheitsverwalter von der Direktion. Und da war es halt gut, wenn noch ein paar Reisende so... ach was, vergessen Sie, es bringt ja so nichts. Sie meinen, wir sollen da am Bahnhof noch ein bisschen rumhocken, bis der kommt, gell? Ja, und wann kommt denn der? In einer halben Stunde. Aber gell, Bütchen, ich hab nichts gesagt. War bloß eine blöde Idee von mir. Ach geh, Otto. Der Herr, das ist doch so ein netter Mensch. Da können wir doch das kleine Opfer bringen und... Ja, da drüben in dem Café. Ja, ein schwarz-weißer Kirschverdrucker, gell? Ich hab das schon verstanden. Das ist weibliche Logik. Also, bittchen, wenn wir zwei einsame Gestalten das Schicksal aufhalten können, an uns sollte es nicht liegen. Die Koffer, die können wir gleich da lassen, gell? Ja. Die werden uns ja schon keiner mitnehmen. Also dann, bis später, gell? Bis später, ja. Wiederschauen, bis später. Du, Gretel, kannst du mit deinem Urlaub nicht warten, bis der Bahnhof wirklich zugesperrt wird? Warum soll ich warten? Ja, war bloß so eine Idee. Du immer mit deinen Ideen. Ist das jetzt was wie ganz rausgebracht? Heute ist ja Samstag. Da haben wir einen ganz anderen Fahrplan. Herrschaftszeit, dass ich nichts vergiss. Wieso hab ich denn jetzt rausgebracht? Ich hab gar nichts gesagt. Red doch nicht, so glaubst du nicht. Ja, der Zug fährt uns doch nicht davon. Bitte zweimal nach. Ist der Herr Schalterbeamte nicht da? Wir kriegen nämlich Fahrkarten nach Hamburg. Hamburg? Ja, weil unsere Tochter angerufen hat, dass sie sich verloben will. Verloben? Ja. Ja, aber der Zug hat wahrscheinlich ein bisschen Verspätung heute. Das sind wir ja schon gewohnt, gell? Also, ich sag's dir, die jungen Leute heutzutage sind ja doch fixer, wie wir damals waren. Der Franz, wir zwei waren uns doch damals auch schnell einig. Und unser zukünftiger Schwiegersohn scheint ja wirklich ein ganz reizender Mensch zu sein. So. Er ist angestellt bei einer großen Hamburger Reederei. Ja, jetzt redet der Frau kein Trichter im Bauch, nein. Wen interessiert schon unsere Familie? Na, das freut mich wirklich, dass das Mädel jetzt einen Weg macht. Naja, und dass sie zwei jetzt auch glücklich und zufrieden sind. Ja. Wissen Sie, in so einem kleinen Bahnhof, da kriegt man natürlich so einiges mit, das lässt sich gar nicht vermeiden. Aber ganz eine liebe Tochter haben Sie. Also, um die brauchen Sie keine Angst haben. Gell? Unseren zukünftigen Schwiegersohn müssen wir ja auch erst mal kennenlernen. Hoffentlich gefällt er uns. Ja, also dir braucht er ja nicht gefallen. Du hast doch mich. Irgendwie kann ich es noch gar nicht fassen. So schnell, ja, gerade mal ein paar Wochen schon Verlobung. Ja. Du, ich sag das, Franz, das haben die zwei alle schon vorher geplant. Und das Mädel hat uns nichts davon gesagt. Ja, die haben leicht planen können. Wenn ich unsere utopischen Telefonrechnungen anschaue. Auf jeden Fall haben wir uns schon erkundigt, dass wenn wir immer ein Wochenendticket nehmen, dann ist billiger. Dann können wir alle 2 Monate nach Hamburg fahren und unsere Tochter besuchen. So oft mag ich gar nicht nach Hamburg. Dann fahr ich allein. Ja, das Kind braucht mich. Ja, du weißt doch gar nicht, ob ihm das recht ist, wenn du da so oft auftauchst. Wem? Ja, dem Nachverlobten.
Ich besuche meine Tochter und das wird ihm schon recht sein müssen. Ja, das wäre ja noch schöner. Oder was sagen Sie dazu? Ja, also sieht das, Franz, die Frau sagt's auch. Gut. Hallo, ich möchte wieder mal nach München rein. Der Schalter ist im Moment nicht besetzt. Wir wollen auch nach München und dann weiter nach Hamburg. Ja, wen haben wir denn da, hä? Sie schon wieder. Was wollten Sie von mir? Bedrohen Sie ja nicht meine Frau. Halt dein Schnabel. Sag das deiner ganz. Von einer will ich ja nichts. Und wenn Sie einen tappigen Finger noch einmal an meinem Rucksack haben, dann schlag ich ihn aber schon so auf die Praxen auf, dass anschwellt, wie Weißwurst kurz vom Platzen. Schrei meine Frau nicht so an, gell? Freien dann. Wenn ich schrei, dann klingt das ganz anders, gell? Nur weil sie da an dem Strickerl von meinem Rucksack gezogen hat, ist mir mein ganz auf und davon. Ja, und? Ja, nix ja und. Also von dem will ich ja gar nicht reden, dass mir mein Schwager tödlich beleidigt ist, weil ich nicht zu seinem Geburtstag erschienen bin. Und jetzt darf ich, wegen der damischen Kurs, was ja eine Frau ist, noch einmal nach Mingen einfahren, um meinen Schwager zu versöhnen. Ja, dazu kommt der Zeitverlust, den ich hab, als Ökonom. Ja, und erst der finanzielle Verlust, der trifft mir noch viel härter. Ja, glauben denn Sie, ich finde meine Gens und mein Geld auf der Straße? Ja, Elsa, hast du wirklich die Stricker von dem Rucksack aufgezogen? Na ja, ich hab dieser armen, strangulierten Gans das Atmen ein bisschen erleichtert. Und genau das bisschen war schon zu viel. Glauben denn Sie, so ein Gans ist ganz blöd, hä? Ja, natürlich ist da voll die Chance für ihre Freiheit gewittert und ist in dieselbe entfleucht. Ja, dann gönn es doch dem armen Viecherl das, wenn selber eingesperrt ist. Ja, von wegen. Das ist ja noch viel ärmer, als Sie ahnen. Überfahren ist worden, von hinten. Oh Gott, das tut mir jetzt aber sehr leid. Ja, aber dann haben Sie es doch nur verwerten können, gell? Also, ich sehe da keinen finanziellen Verlust. Ja, von wegen. Was meinen denn Sie, wie die ausgeschaut hat? Zermatscht zu Brei. Was? Ha, die hätte nicht einmal mehr Geschnetzels gegeben, meine arme Erna. Und schlapp bis 60 Euro. Seid das beim Teufel? So eine teure Gans gibt's ja gar nicht, gell? Bei mir schon. Ich züchte meine Gänse höchstpersönlich selber. Ja, und die Taudi, die überfahren da draußen, das war schon eine Mordstrom von einer Gans. Ja, viel größer als wir die da. Franz, jetzt gib dem Mann die 60 Euro. Wir müssen den Schaden ja wieder gut machen. Ein 50er kriegt er, gell? Aber den züge ich nächsten Monat vom Haushaltungsgeld ab. Ja? Da weil du deine Finger, dein Nase überall drin haben musst. Ja. Eigentlich müssten Sie mir die Bahnfahrt auch noch zahlen. Wieso? Ja, weil jetzt extra nochmal nach München einfahren muss. Zwängs der Versöhnung. Ja, jetzt klang's, gell? Du hast einen 50er, ich möchte nichts mehr hören. Dankeschön, ich sag ja schon nichts mehr. Weil Sie, da haben Sie mal wieder eine hübsche Gans. Finger weg. Tu doch gar nichts. Ich schau ja nur. Und das ist bei einer schon zu viel. Entschuldigen Sie. Ich möchte wieder mal nach Mingen rein. Halt. Moment, okay? Wir waren zuerst da, okay? So, wir kriegen zweimal nach Hamburg hin und zurück, gell? Ja, wir besuchen unsere Tochter. Ach so, ja, freilich. Sie sind ja das Ehepaar mit dem netten jungen Mädel, gell? Wie geht's ihr denn? Sehr gut geht's ihr. Sie fühlt sich sehr wohl in Hamburg und hat sich auch schon recht gut eingelebt. Und jetzt Also verzeih dem armen Mann, die ganze Geschichte ist wieder von vorn. Wir sind Reisende und sonst nichts, gell? Ja. Nie lasst mich ausreden. Ja, seid ihr jetzt bald fertig da, hä? Ich und mein ganz möchten nach Mingen rein. No. So. Also wieder einmal. Dann machen wir's für die Stricker gut so. Damit das wieder ein Leicht gibt. Da hat er bloß die da hinten ihre Finger drauf gehabt. Ein 50er haben sie mir gegeben. Aber ja, logisch. Ja, die ist wenigstens nicht so vorlaut, wie die andere war. Altersschwäche. Ja. Sie ist halt nicht mehr die Jüngste. Ja. Da werden wir ruhiger. Na, ist gewiss auch recht sacht, das Luder. Das glaubst du. Voll zauer wie mein Erna. Ja. Aber das ist mir wurscht. Ich muss es ja nicht essen. Also nachher, Fahrkarten haben Sie? Ja. So, dann wünsche ich Ihnen halt viel Vergnügen in Minga. Ha! Jetzt weiß ich auch schon, dass das Minga heißt. Schau mal her, Franz. Ich bin der Sepp. Lauter Babyjacke.
Mei, sind die nicht lieb? Ja, was soll ich damit? Die sind ja noch nicht verheiratet. Das sagt in der heutigen Zeit gar nichts. Ja, du hast jetzt ausnahmsweise mal wieder recht. Gell? So, der Nahverkehrszug 205 mit Weiterfahrt nach Rimsting ist bereit zur Abfahrt. Vorsicht am Bahnsteig! War das schon unser Zug, Herr Vorstand? Nein, das war ein Nahverkehrszug. Aber der Ihre kommt auch gleich. Ach so. Komm, Schatz, die Heimat hat uns wieder. Ja, da schau her. Unser Hochzeitspaar. Ja. Sind die 3 Wochen schon um? Ach ja, leider. Schön was, gell, Hassi? Und wir, mei, das hätten Sie hören sollen, wie wir aus Venedig angerufen haben. Ja, wie sie unsere Familien aufgeführt haben. Ja, das kann ich mir vorstellen. Ihr wart in Venedig. Ach du lieber Himmel. Es war so traumhaft schön, gell, Heiner? Aber nur, weil du dabei warst. Ja und? Habt ihr euch jetzt schon entschieden, was ihr für einen Wagen kauft? Ja, ein Kinderwagen. Ein Kinder, das ist Habt ihr ein bisschen Zeit? Gebt ein bisschen her zu mir. Jetzt seid ihr was von Venedig. Ich trinke dir einen Kaffee, gell? Gern. Weil die werden schon alle daheim sitzen und wir das jüngste Gericht auf unsere Aburteilung warten. Keine Angst, ich weiß meine Frau gegen die verwandtschaftlichen Angriffe zu schützen. Siehst, Franz, so da die mir unseren Schwiegersohn auch vorstellen. Ja, und ich stelle mir jetzt lieber gar nicht vor, wie er sich dich versteht. Ist der Canale Grande wirklich so schön, wie man es in die Postkarten immer sieht? Fast nur schöner, vor allem am Abend. Einen Vorteil haben die Karten, man riecht nichts. Aber manchmal stinkt er schon greislich. Und was da alles so rumschwimmt, ja, aber man gewohnt sich dran. Ich hab gar nicht mehr hingeschaut, weil ich hab immer nur die angeschaut. Und du mir. Das ist jetzt eigentlich das Gleiche, gell? Ja, also rentiert es sich schon, dass man nach Venedig fährt? Na ja, auf jeden Fall. Aber nicht allein. Da ist Fahrt. Ja, man sollte schon zu zweit sein. Weil man möchte auch über die Eindrücke und Erlebnisse auch mit jemandem reden. Ja, möchten Sie auch mal nach Venedig? Mal schauen. Ich habe mich noch nicht entschieden. Du, Geheime, wir haben noch die Filme schon entwickelt. Komm, zeig dir mal die Bilder Ja, her. freilich, wir haben schon Pudel dabei. Das hat mich schon interessiert. Das bin ich jetzt aber gespannt. Die müssen so schauen. Moment. Schauen Sie her. Sie, wann kommt denn endlich unser Zug? Laut Fahrplan in 10 Minuten. Ja, da war ich ja mit meinem Traktor noch schneller. Also, ich finde ja das Testament vom Opa mehr als ungerecht. Ja, ich nicht. Ja, ich selber brauche nichts und er hat eh alles unseren Kindern vermacht. Ja, jetzt sei halt einmal zufrieden. Ja, freilich. Und wir haben dann Arbeit damit, bis wir mal volljährig sind. Und dann ist ja das alte, vergammelte Landhaus sowieso viel weniger wert, wie das große Stadthaus, was du gekriegt hast. Aber freilich, du warst ja immer schon sein Herzepupperl. Beim Landhaus, da ist doch ein riesen Grundstück dabei. Ja, was glaubst du denn, was das wert ist? Und jetzt gib endlich einmal eine Ruhe. Das werde ich bei Gelegenheit einmal schätzen lassen. Das tust. Ja, und diese altdeutsche Spießerhöhle, ja, die hast doch auch du persönlich gehabt. Die bringt doch auch was. Da musst du erst einmal so einen Bläden finden, der dir das Graffi abkauft. Es gibt genügend Antiquitätenläden, die ganz scharf sind auf so alte Möbel. Ja, ich kann mich doch einmal schlau machen für die. Nein, das mache ich schon selber. Hast schon wieder Angst, dass ich mir selber was unter den Nagel reiß, hä? Aber keine Angst. Ich heiße nicht Lotte, meine liebe Schwester Lotte. Ich ruf die an. Du, was soll denn jetzt das schon wieder heißen? Grüß Gott. Der Hedwig, grüß dich. Es warst aber schon lange nicht mehr da, ha? Du, die zwei Herrschaften, die kommen gerade von der Hochzeitsreise aus Venedig. Jetzt zeigen sie da den Beutel her. Schau mal her. Ist da nicht schön, ha? Ja, schön. Geil. Du, war eigentlich der Freitag schon da? Nein, noch nicht. Also, wenn ich mein Lohn da mal gewinnbringend losbringe, dann fahre ich auch nach Venedig. Das war's, Gretel. Wunderschön. Also jetzt langt's mir aber. Franz, jetzt sitzt du nüber. Ja, wie gesagt, Herr Rambo, es ist toll, dass alles so reibungslos geklappt hat. Vielen Dank für die Bemühungen. Ja, gern geschehen. Ich gebe Ihnen jetzt gleich einen Autoschlüssel, gell? Die Rechnung habe ich auch schon. Ja, wunderbar. Aber jetzt lassen Sie auf. So, schauen Sie her. Autoschlüssel und Rechnung. Alles in Ordnung. Danke. Sie glauben gar nicht, wie froh ich bin. Ja. Mei, der Sonnenuntergang. Und die Rialto-Brücke. Mai und der Marco
Hausplatz und den Dau. Ja, Fräulein Hedi, Sie sind ja auch da. Ja, sind Sie schon wieder da? Schön. Haben Sie den Flieger noch erwischt? Nein, der war leider weg. Oh, das ist ja furchtbar. Nein, ganz im Gegenteil. Das muss ich Ihnen erzählen. Also, ich bin ja so froh für diese 50 Minuten Verspätung. Und dass ich deswegen meinen Flieger nach Frankfurt nicht mehr erreicht habe, das war sozusagen meine Rettung. Also, das verstehe ich nicht. Jetzt erhobt ihr mal gescheit. Was ist los? Also das verstehe ich nicht, dass der dänische Zug noch nicht da ist. Was ist denn das für ein Saustall da herin, ha? Wisst ihr was? Ich und mein ganz Gänger nicht wieder heim. Die verrecken auch noch da drin im Rucksack, bis da mal was weitergeht. Sie fix aber auch. Der Zug kommt schon noch. Sie sind zu früh dran heute. Wir müssen ja schließlich auch warten. Und wir müssen noch bis nach Hamburg. Das ist dein Problem, nicht meins. Gut, 5 Minuten gebe ich euch noch. Denn von Minuten zu Minuten wird das Viech der Not zahlen. Bitte erzählen's weiter. Das ist so interessant. Also, ich fasse mich kurz. Der geplante Deal ist für alle die ihre Verträge noch abgeschlossen hatten, innerhalb weniger Stunden geplatzt. Nur meine Investoren wurden vor dem Crash bewahrt. Ach, na, was sind denn so? Ja, Sie glauben ja gar nicht, was für kriminelle Energien da aktiv sind und wie es gewisse Herrschaften schaffen, Privatpersonen und sogar seriöse Banken um Milliardenbeträge zu prellen. Ja, das sind dann diese Leute, die ihr erschwindeltes Vermögen in Südamerika oder sonst wo in Sicherheit bringen, während hinter ihnen ein ganzes Wirtschaftsimperium zusammenbricht. Franz! Ja. Hast du das gehört? Was? Ein Wirtschaftsimperium bricht zusammen. Ja. Der Hauptsache ist, dass meine bricht nicht zusammen. Immer musst schlafen, wenn es interessant ist. Und von all dem verstehen Sie so viel. Ja. Vieles möchte ich oft gar nicht wissen. Fakt ist, solche Manipulationen im größten Stil sind dafür verantwortlich, wenn Firmen reihenweise Konkurs machen, Banken Milliardenverluste verbuchen und Privatpersonen, also die unschuldigsten von allen Anlegern, ihr saure Erspartes verlieren. Aber ich bin ihnen entwischt und meine Klienten werden es mir auf Knien danken. Ja, dann kann man Ihnen ja gratulieren. Ja, das kann man. Dankeschön. Nun, ich möchte Sie sehr gerne, ich möchte Sie gerne zum Essen einladen. Ja, gern. Nein, ich meine Fräulein Hedi. Ja, wir haben das Gasthaus zur Post. Oh nein. Im ganz großen Stil natürlich. Mit Kerzen und allem, was dazugehört. Wir fahren nach München. Mit Kerzen und allem, was dazugehört. Und was ist? War jetzt der bewusste Herr schon da? Mal länger warten wir jetzt auch nicht mehr. Na, und ein Drittstückel Schwarzwälder Kirsch bring ich jetzt. Personeller und technischer Umstrukturierungen kam es eben hin und wieder zu Verzögerungen. Das spielt sich in Kürze sicher alles ein. Hin und wieder, der ist gut. Ja, dann wäre er mal hinausgehen und die Gleise zusammenrollen. Ganz im Gegenteil. Herr Brandl, für Sie habe ich eine sehr erfreuliche Nachricht. Ja? Wegen Einfrieren sämtlicher finanzieller Mittel ist der Bau der neuen Trasse bis auf Weiteres eingestellt. Ich sag's das nochmal.